Die Highline in New York City ist eine ehemalige Eisenbahnstrecke, auf der früher von den Schiffen aus in die weiterverarbeitende Industrie das Fleisch beispielsweise transportiert worden ist und andere Güter. Mittlerweile ist sie fertig und auf 4,1 Kilometer kann man dort wunderbar spazieren gehen teilweise, ich sag mal nicht mitten durch die Stadt, aber an dem Rand der Stadt entlang und ist sehr interessant und ist wieder ein Stück grün in New York City. Musik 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 Little Island ist einer der neueren Attraktionen in New York. Hier eine kleine Aufnahme von meinem Hubschrauberrundflug. Musik Und das schauen wir uns jetzt einfach mal näher an. Viel Spaß dabei. Musik Auch hier könnte man sagen, ja wieder ein Stück grün mitten in New York beziehungsweise am Hudson River. Musik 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018